Hallo Leute, in diesem Video erfahrt ihr, warum die Immobilienrallye erst so wirklich jetzt beginnt und warum der Staat seinen Beitrag leisten wird, die Preise so richtig rennen zu lassen. Ich grüße euch aus Panama City. Ich bin gerade hier, um meine Cedula zu beantragen, um ein paar schöne Tage in St. Blas zu verbringen. Schauen wir hier alles an. Es ist ein Traum, wie immer. Ja, es geht in meinem Leben immer um Freiheit, selbstbestimmtes Handeln, Eigeninitiativ handeln. Ich selber mag das Leistungsprinzip, mag selber Leistung zu bringen und für mich das bestmöglichste Leben zu konzipieren und dabei auch andere Menschen ihre eigene Freiheit zu lassen. Und genau darum geht es auch in diesem Kanal. Es geht um freiheitliche Gestaltung, es geht darum, weitere Handlungsoptionen zu haben und dir dabei zu helfen, dein Leben so zu gestalten, wie du möchtest. Und es geht um das Leben von Mieteinnahmen und Geld zu verdienen mit dem Investment in Immobilien. Fangen wir jetzt mal mit den Fakten an. Hier eine Statistik. Zumal vom Statistischen Bundesamt die Hauspreisentwicklung von 2000 bis 2020. 2000 lag der Index bei 84% und im Jahre 2020 liegt der Index bei 138%. Das heißt, man kann sagen, in den letzten 20 Jahren hat sich hier einiges bewegt. Ob wir uns in einer Immobilienblase befinden oder ob sich die Preise ganz normal stabil steigend entwickeln, damit beschäftigen sich nicht nur Immobilieninvestoren wie du und ich, sondern auch Fachexperten, Fachinstitutionen, wie zum Beispiel das Institut für Wirtschaftsförderung in Köln oder das Institut Kiel Economics. Und hier ist ganz klar der Tenor: Es gibt in Deutschland keine Immobilienpreise. Seit 2010 steht hier, steigen die Preise für Wohneigentum kontinuierlich. Der Aufwärtstrend setzt sich seit der Corona-Pandemie weiter fort, trotz des Rückgangs der Wirtschaftsleistung. Der Immobilienmarkt zeigt sich von der Pandemie völlig unbeeindruckt. Ja, warum? Ist ja auch klar, wir drucken Geld wie verrückt. Im internationalen Vergleich befindet sich Deutschland maximal im Mittelfeld. Die Preise für Häuser und Grundstücke im Verhältnis zu den Jahreslöhnen werden hier eher als noch niedrig beschrieben. Warum gehe ich selbst davon aus, dass die Immobilienpreise weiter nur eine Richtung kennen werden und diese Richtung heißt ab nach oben? Dann erstens, wir leben in einem momentan sehr stabilen Zinsumfeld. Das heißt, es ist davon auszugehen, dass die Zinsen auf keinen Fall weiter steigen werden. Denn wenn die Zinsen steigen würden, dann würde das so manchen Staat, so manches Privatunternehmen und so manche Privatperson in ernsthafte Schwierigkeiten bringen. Diese Staaten, Privatunternehmen und auch Privatpersonen müssten dann nämlich viel mehr Geld aufwenden, um ihr eigenes Unternehmen zu finanzieren und hätten weniger finanzielle Mittel zur Verfügung, sich nach dieser C-Pandemie wieder selbst zu stabilisieren und auf dem richtigen Kurs zu bringen. Das heißt, von Zinsansteigsmöglichkeiten ist aktuell überhaupt nicht davon auszugehen, dass sich die Zinsen in irgendeiner Art und Weise nach oben verändern würden. Vielleicht sogar eher noch nach unten, wenn die Wirtschaftskrise oder die Krise, die wir aktuell haben, sich weiter negativ entwickelt oder sogar auch sich Insolvenzen entstehen könnten, würde natürlich die EZB versuchen, weil sie es ja politisch affected und nicht eigentlich unabhängig, wahrscheinlich einen Stimulus zu bringen für die Wirtschaft, und dadurch ist eher davon auszugehen, dass die Zinsen vielleicht sogar eher noch ein bisschen sinken werden, als dass man die Zinsen ansteigen lässt. Das heißt, es ist nicht davon auszugehen, dass die Zinsen steigen, also werden auch die Immobilienpreise nicht von einem positiven, einer ansteigenden Zinsentwicklung beeinflusst werden. Im Normalfall werden die Zinsen bleiben, wie sie sind, oder sie werden vielleicht sogar noch ein Stückchen abgesenkt, was nochmal zu einem Anheizen der Immobilienpreise führen wird. Zweitens, ja, die Druckerpresse. Die EZB druckt Geld wie noch nie zuvor. Alles wird subventioniert. Die Schuldenbremse existiert in Deutschland im Prinzip nicht mehr. Das heißt, Geld wird auf den Markt gepackt
um die Wirtschaft wieder anzukurbeln. Und das sorgt natürlich auch dafür, dass viele Menschen, die es gar nicht brauchen, Zugang zu billigem Geld haben. Und mit diesem billigen Geld lohnen sich dann auf einmal auch Investitionsprojekte in Immobilien, die sich früher einfach gar nicht gelohnt haben. Auch haben viele jetzt in der C-Krise kennengelernt, wie wichtig so ein Eigenheim ist, welche Qualität es hat, doch ein bisschen mehr Platz zu haben. Entsprechend ist die Nachfrage groß nach Wohnraum, aber entsprechend klein ist auch das Angebot im Prinzip an neuen Wohnmöglichkeiten. Warum ist das Angebot klein? Das ist ganz einfach. Der Staat tut aktuell alles, um Wohnraum zu verknappen. Es werden keine neuen Flächen ausgeschrieben. Administration und Bürokratie steht zähbedingt still, denn jeder muss natürlich alle Hygienevorschriften einhalten. Die Leute sitzen in ihren Homeoffices und haben 1000 Möglichkeiten, uneffizient zu sein. Und diese Uneffizienz, die schleicht sich natürlich überall ein. Und deswegen dauert der gesamte Genehmigungsprozess, die Kommunikation in Behörden so lang wie noch niemals zuvor, was zu einer fast Lähmung verschiedener Marktbereiche führt. Jemand, der sein Auto zulassen will oder einen neuen Reisepass beantragen will oder umzieht und seinen Wohnort, seine neue Wohnadresse registriert oder meldet und in einer größeren Stadt lebt, wird genau diese Erfahrung auch gemacht haben. Es ist ein Wahnsinn, wie lange man zurzeit auf irgendetwas warten muss. Also das hat natürlich definitiv Auswirkungen, schleppende Genehmigungsverfahren in Ballungsgebieten. Das bedeutet, wenn langsamer nur gebaut werden kann und man mehr Kapital vorhalten muss, um im Prinzip diese Phasen des Nichtausbaus und des Nicht-Starten-Könnens zu überbrücken, macht das den Bau natürlich einfach teurer. Welche Punkte habe ich hier noch auf meiner Agenda? Genau. Der Staat hat zurzeit überhaupt keinen Fokus auf sozialen Wohnungsbau. Hier mal eine Statistik, wie der soziale Wohnungsbau sich seit 1990 entwickelt hat. Da kann man klar sehen, dass der um 63% das Engagement, das Angebot an Sozialwohnungen sogar abgebaut worden sind. Und meiner Meinung nach wird jetzt der Staat extrem Fokus setzen auf das Thema Klimaerwärmung und nicht mehr auf staatlich subventionierten Wohnraum. Das heißt auch die Idee der Verdichtung von im Prinzip Flächen und der Effizienzsteigerung, indem man vielleicht aus kleinen bestehenden Häusern größere macht, indem man mehr fokussiert in Ballungsgebieten höhere Effizienzen schafft, führt natürlich dazu, dass man CO2 einsparen kann. Das sogenannte Eigenheim ist eigentlich vielen sogar ein Dorn im Auge. Im Bereich in Hamburg wurde das Bauen von Eigenheimen ja mehr oder weniger dann mal eine zeitweise politisch diskutiert, ob man das komplett verbieten will. Und das alles trägt natürlich dazu bei, dass das Angebot an neuem Wohnraum nicht gerade exzessiv ausgedehnt wird und das sorgt natürlich für einen Anstieg der Immobilienpreise. Was haben wir noch auf der Liste? Ja, jetzt kommt vielleicht der wichtigste Punkt. Aktuell startet die Regierung extrem viele oder diskutiert extrem viele inflationsbeschleunigende Maßnahmen. Das heißt, erstens möchte man den Mindestlohn anheben von zurzeit 69 auf 12 Euro. Das ist mit Arbeitgebernebenkosten fast 30%. Und jeder kann sich vorstellen, was das für Auswirkungen hat auf den Dienstleistungssektor, wenn gerade niedrig bezahlte Tätigkeiten wie auch der Hausmeisterdienst, Reinigungsdienste, alles das, was natürlich auch den Bau beeinflusst, direkt oder indirekt, wenn das die Preise treibt, dann führt das natürlich zu noch höheren Baukosten, aber auch natürlich Baubegleitungskosten und zu höherem Anstieg des Facility Managements. Und da ein Investment sich ja irgendwie auch rechnen muss, der Investor möchte ja nicht pleite gehen, werden diese Kosten natürlich umgelegt auf die Neubaupreise oder auf die laufenden Mieten, was natürlich dann wieder ein Investment in Immobilien attraktiver macht und wovon man ausgehen kann, ja, das alles sorgt dafür, dass im Prinzip das Investment in Immobilien immer attraktiver wird. Aber nicht nur die Investition bzw. eine geplante Erhöhung des Mindestlohns wird Auswirkungen haben, sondern es geht weiter. Auch die neuen Regularien, die kommen werden, um den CO2-Ausstieg zu beschleunigen, wird dahin gehen, dass man versucht natürlich Mehrfamilienhäuser zu elektrifizieren. Das heißt, es gibt Vorschriften, werden diskutiert, dass jeder, der ein Mehrfamilienhaus baut, sich eine Solarenergieanlage aufs Dach packen muss. Es wird darüber diskutiert, ob im Neubau oder vielleicht sogar im Bestandsbau nicht vielleicht jeder Parkplatz oder jeder
jede dritte Garage mit einer Ladestation ausgestattet wird. Und das führt mal locker mit dieser Elektrifizierung zu einer Erhöhung der Neubaupreise. So eine Solarenergieanlage auf so einem 10-Familienhaus kann locker mal zwischen 30.000 und 50.000 kosten. Dazu noch Starkstromleitungen, Anschlüsse, dazu noch die Elektrifizierung der Garagenplätze. Da ist man ganz schnell mal zwischen 50.000 und 100.000 dabei. Ja, und bei 10 Wohnungen macht das natürlich jede Wohnung dann mathematisch einfach um 10.000 Euro teurer. Also steigen weiter die Immobilienpreise, ist ganz klar, wenn man diese ökologische Umstellung weg von Verbrennung, Gas und Öl ist ja auch Verbrennung, hin zur Elektrifizierung auch des Wohnens vorantreiben will, was natürlich erstmal ein riesen Kraftakt ist und natürlich auch finanziert werden muss, aber alles das führt logischerweise zum Anstieg der Neubaupreise. Was habe ich hier noch dazu zu sagen? Ja gut, über Herstellkosten müssen wir, glaube ich, gar nicht mehr diskutieren. Die Herstellpreise explodieren. Auch explodieren zurzeit die Preise für Energie, also für Strom und Gas. Hier mal ein schönes Schreiben, was ich selber von meinem Gasanbieter bekommen habe. Zack, der schreibt mir dann hier ganz nett und freundlich, auch relativ unverhohlen, wenn auch seriöse Medien mittlerweile von einem Energiepreisschock sprechen, dann macht das eines deutlich: Deutschland und Europa erleben gerade eine Energiekrise, die auch eine politische Krise ist. Im schlimmsten Fall droht Energieknappheit. Ein Schreckensszenario für Deutschlands energiehungrige Wirtschaft. Politisch ist die Krise auch deshalb, weil viele Menschen in Deutschland die Belastung durch noch höhere Strom- und Gaspreise nicht mehr stemmen können. In anderen Ländern greift deshalb bereits der Staat in den Markt ein. Bla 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 bla. Ja, ab dem 1.11.2021 möchte man hier meinen Abschlag für meine Wohnung auf 310 Euro pro Monat erhöhen. Wahnsinn! Wenn das passiert, zahle ich mittlerweile für Gas und Strom für meine Bude alleine 500 Euro im Monat. Das ist wirklich verrückt. Als die Party angefangen habe, habe ich bei weitem nicht so viel bezahlt und ich habe natürlich auch meine Wohnung umgerüstet in Energiesparmodelle. Jede Waschmaschine, Heizung, jede Lampe wurde umgestellt auf das Energiesparendste, was ich gefunden habe. Ja, funktioniert wie so eine kleine Abwrackprämie. Ich persönlich glaube nicht an den ökologischen Nutzen, habe aber an den ökonomischen Nutzen gedacht, dass ich jetzt meine Kosten, meine laufenden reduzieren kann. Aber im Moment wirkt es eher so, als hätte ich das Gefühl, ich habe alles auf schlechter umgedreht, weil es irgendwie noch mehr kostet als vorher. Und das gleiche Problem wird der eine oder andere von euch natürlich auch haben. Wenn ihr da was habt, dann schreibt mich doch mal einfach an und sagt, hey, wow, mich hat es ja auch total erwischt. Ja, natürlich, wenn Gas, Strom und Ölpreise explodieren und wir haben sowieso schon die höchsten Preise in Deutschland, dann explodieren im Prinzip ja auch wieder die Baukosten, weil im Prinzip viele Baumaterialien über den Teich, über die Länder transportiert werden müssen. Jede Lkw-Stunde, jeder Transportweg wird damit teurer. Alleine was in den letzten 2 Jahren das Verschiffen eines Containers, was das im Preis angestiegen ist, teilweise von 1.500 Euro auf 8.000 im Monat, auf 8.000 pro Containerladung. Also das ist völlig verrückt, welche Preisentwicklungen da aktuell zu beobachten sind. Viele von denen haben noch gar nicht so richtig durchgeschlagen auf dem Konsumentenmarkt, weil es auch teilweise langfristige Lieferverträge gibt, aber die werden natürlich jetzt zunehmend gekündigt werden und wenn angepasst werden. Ja, man hört sogar mittlerweile, dass da manch einer Bauträger, der ein Einzelheim quasi als Bau, also quasi Angebot und hinterher als Bestellung angenommen hat, dem einen oder anderen Bauherr anbietet, ob er nicht für 20.000 Euro ihm aus dieser Zusage den Bau für den und den Preis fertigzustellen entlassen könnte. Also all das sorgt für einen gewaltigen Anstieg der Neubauimmobilienpreise. Was haben wir noch? Ja, jetzt aktuelle Meldung aus Wiesbaden. Die Inflationsrate in Deutschland gemessen an der Veränderung der Verbraucherpreise zum Vorjahr wird im Oktober 2021 voraussichtlich 4,5% betragen. Also das ist für mich schon keine kleine Inflation mehr. Das fängt langsam an, ja jeden Monat mehr zu steigen. Und das beste Beispiel, ein Beispiel ist meine Gasrechnung. Ich habe davor die Hälfte bezahlt, also ich war über 149 Euro und jetzt sind es 310. Also man merkt, überall explodieren die Preise, auch an der Zapfsäule. Ich habe das erste Mal in meinem Leben für 110
Euro Diesel getankt, um meinen Wrangler voll zu tanken. Also ich merke schon, überall wird es teurer und da stellt man sich auch die Frage, wie kann sich das Otto-Normalverbraucher überhaupt noch leisten? Also es ist davon auszugehen, dass hier vielleicht eine Preis-Lohn-Spirale in Gang kommt, was natürlich das ist, was man in jedem betriebswirtschaftlichen Basisstudium gelernt hat. So fangen galoppierende Inflationen an. Und dann ist die Frage, ob man das Ganze wieder in den Griff bekommt. Und wenn wir eine galoppierende Inflation bekommen, dann bekommen wir natürlich auch eine gewaltige Preissteigerung der Immobilienpreise. Das ist mal ganz klar an diesem Punkt. Ja, und warum gehe ich jetzt davon aus, dass der gesamte Immobilienmarkt davon beeinflusst wird, wenn jetzt natürlich die Neubaupreise steigen werden? Ja, das ist ganz einfach. Das ist im Prinzip wie beim Rolex-Markt, um mal einen Vergleich zu bringen, wenn der Uhrenproduzent Rolex das neue Modell immer wieder für 500 Euro teurer rausgibt, dann zieht das natürlich auch den ganzen Rattenschwanz hinten dran mit. Das heißt, jeder Rolex-Besitzer kommt dann in den Genuss, weil sich das gesamte Niveau einer neuen Rolex-Uhr erhöht, in den Genuss, dass halt auch seine Uhr steigt. Und wenn man einfach nur Rolex besitzen will, dann kann man sich natürlich auch eine gebrauchte kaufen, aber auch die wird dann im Preis steigen, weil halt das neue Modell sonst vom Abstand sich immer weiter entfernt. Und im Prinzip ist es genauso wie im Bestandsmarkt. Die Bestandsimmobilien und die Neubauimmobilien, die halten ja auch Schritt, denn wenn man einfach nur wohnen will, dann ist einem das ja im Prinzip egal, jetzt ob man im Neubau wohnt oder im Bestandsbau. Und ich bin persönlich sogar der Meinung, dass viele Altbauten wesentlich attraktivere Investments sind. Man bekommt da viel mehr Material für sein Geld. Ich persönlich bin nicht so ein großer Freund von den modernen Industriebauten, bin auch der Ansicht davon, dass man Deutschland total hässlich macht mit diesen neuen ENEF-Konzepten und Energieeinsparkonzepten. Ich denke, da gibt es intelligentere Wege, das ganze Problem zu lösen, ohne dass man jetzt ein ganzes Land optisch verschändeln muss, natürlich dann auch für den Tourismus unattraktiver macht. Aber ja, es ist immer ein Abwägen, wenn man natürlich denkt, dass die Welt in 5 oder 10 Jahren untergeht, wenn man jetzt nicht auf CO2 komplett verzichtet. Dann wäre meine Empfehlung an der Stelle natürlich der Umstellung auf Atomkraftwerke. Das ist meiner Meinung nach der einfachste Weg, dass man erstmal komplett das Thema CO2 wegbügelt und danach hätte man genug Zeit, sich in Ruhe zu überlegen, was ist jetzt effizient, was macht Sinn. Und man würde nicht panikartig hier irgendwelche Einzelmaßnahmen beschließen, die am Ende ja keine Arbeitsplätze bringen, eigentlich nur Kapital zerstören. Und dann führt das natürlich dazu, dass für viele Menschen Wohnen einfach wirklich einen immer höheren Preisanteil von ihrem Lohn einnimmt, für viele vielleicht sogar unerschwinglich wird, aber gut, bringt vielleicht wieder neue Wohnkonzepte auf den Markt. Sorgt vielleicht dafür, dass WG-Wohnen attraktiver wird oder, was ich wieso ganz stark empfehlen kann, als Investor in WG-Konzepte zu investieren. Das halte ich zurzeit für sehr lukrativ, aber an der Stelle nochmal gesagt, ja, ich erwarte einen steigenden Immobilienmarkt. Das heißt, für dich als angehenden Immobilieninvestor wird der Immobilienmarkt attraktiv wie noch nie. Viele Möglichkeiten bilden sich. Natürlich auch hat man bei Immobilien verschiedene Vorteile. Einmal wird der Kredit halt weginflationiert. Auf der anderen Seite wird der Preis nach oben inflationiert und man hat natürlich die Möglichkeit, über Mietsteigerungen ebenfalls an dieser Inflation und an der Entwicklung zu partizipieren, gerade wenn man auch Indexmietverträge macht. Das ist natürlich ganz komfortabel und die Miete liegt bei Steigerung bei 4,5% pro Jahr. Dann sage ich, wow, das läuft von ganz alleine die Party, macht wahrscheinlich oder ist finanziell wahrscheinlich irre lukrativ. Wenn du noch nicht weißt, wie man in Immobilien investiert, gerade im Moment halte ich es für schwierig, man muss sich gut auskennen, weil die Herstellkosten hoch sind, dass man sich da nicht verläuft, dann empfehle ich dir mein Immobilienmentoring. Einfach unter das Video schauen, da findest du den Link zu meinem Immobilienmentoring. Schau dir das doch mal an, unterhalte dich mal mit Jonas, vielleicht ist es ja was für dich. Und wir können dir weiterhelfen und dir zeigen, wie du in heutigen Zeiten noch gute Immobiliendeals findest und vor allem, was überhaupt ein guter Immobiliendeal ist und was eine Schrottimmobilie ist. Das halte ich in den aktuellen Zeiten für die absolut wichtigste Information. Denn wenn man es momentan schafft, nur die Kaufkraft zu halten und die Inflation entwickelt sich weiter, gehört man zurzeit schon zu den absoluten Gewinnern dieser zu erwartenden Inflationsparty. 4,5% ist eine Ansage. Ich bin mal gespannt, was es im November gibt. Ich rechne damit, dass wir zwischen 5 und 7% locker noch dieses Jahr sind. Und dann kannst du dir selber überlegen, wenn du 100.000 auf dem Konto hast
oder 10.000 auf dem Konto hast und die Inflation liegt zwischen 5 und 10, 5 und 7%, was du jedes Jahr verlierst. Und dann wirst du selber feststellen, dass Regierungsgeld aktuell wirklich nur Trash ist und man zusehen sollte, dass man das möglichst fix in Vermögenswerte sichert, Werte, die wertbeständig sind und nicht der Inflation unterliegen. In diesem Sinne, beste Grüße aus Panama, dein Flo.